Ja, der ist ultra stark. Bin ich schon fast ein bisschen eifersüchtig. Und schon ist die Versuch fertig. Hast du wieder. Ja. Das Gitarre-Solo. Da hinten kann man sonst noch das Schild ablassen, ja. So, können sie sich wieder ein bisschen vergnügen da. Wow, schau, jetzt ist es rot, wenn du es aufhebst. Was ist rot? Bildesucher. Ja, das stimmt. Hier darf man nichts mehr platzieren. Schade. Oh, hinter uns. 180 Quickscope! Ja, das kannst du sagen. Du, da kommen noch mehr, hä? Noch mehr, hä? Ah, der braucht aber zwei Schüsse, der ist ein bisschen stärker. Ah ja, wo ist der Kleine? Hey, nein, mein Flammenwerfer braucht viel zu viel Munition. Ist so, oh. Merci. So, wo sonst noch einer geht? Glaube es nicht. Sie lassen uns endlich weiter hier. Das Inventar ist wieder auch überfüllt wie selten. Da hast du runtergefallen. Offensichtlich. Schöner Schrei gewesen. Ah, aber warte, jetzt hier oben haben wir nachher auch noch. Ja, da werden wir sicher irgendwie. Ja, aber dort oben hat es ein Chinesenteil. Ja, Wow, der hat es aber schön aufgespießt auf dem Ecke da. Gell. Gezielt. Ja, für das Teil haben wir sicher auch noch Platz. Eh, leider wieder mal nicht. Tabulator. Ich habe so viel Medikits. Ja, ich auch inzwischen. Ja. Ich weiß gar nicht, brauche ich überhaupt Stasi-Päckchen für Stasi-Beschichtung? Ja. Was ist. Ah, sorry. Was ist deine Frage? Stasi-Päckchen brauchen für die Stasi-Beschichtung. Ah, nein. Nein. Irgendwo da liegt am Boden noch etwas rum. Aber die Straßenbeschichtung kostet, glaube ich, keine Straßenenergie, weißt du? Ja. Aha, also ja. Ja. Schnell meine Kehle müssen Weißt, benetzen. das finde ich schon interessant. So, deine Augen leuchten brutal bei mir, aber es gibt keinen Abdruck. Also keine an der Wand. Ist wirklich strange. Wer hat da geredet? Da Gute unten Frage. irgendwelche Bösewichte oder was? Ja, voll. Also, es ist ein richtiger Aha, What the die fuck kämpfen gegen Moment. die Dinge. Komm, wir lassen die einfach kämpfen, sonst. Ah, sexy. Ja, siehst Jetzt vermisse ich meinen Raketenwerfer. Du? Oh ja, das wäre ein schöner gewesen. Oh, mehrere kommen rauf. Ja, ich habe Hinter wieder dir. aus allen Löchern. Gut. Da hinten zwischen das Liftli. Wenn ich sage aus allen Löchern, ich meine natürlich nicht das, was du Zuschauer jetzt genau meinst. Genau Eh du. nicht. Niemand würde das denken. Ich habe mir nachher auch schon überlegt, wenn wir mal ein Commentary oder so mit du würden machen, statt mit ihr. Ja, gell, das stimmt. Das wäre dann so richtig strange. Ja. Und, hat's dir gefallen? Ja, gell? Ja, Alle schönes Video eingezappt. gell, das stimmt. Schön bist du einer von diesen 20 bis 50. Du siehst super aus heute. Wow. Aha, dort ist ja richtig viel, hä? Wieso kommen die erst jetzt? Was hast du gedrückt? So eine Dingsnachricht habe ich abgelassen. Ah, okay. Sprachmemo. Ja. Weißt du, jetzt ein richtig schönes Gesicht. Wäre das schön. Aha. Erinnert mich fast ein bisschen an die Monster aus Amnesia. Ja. Ich muss sagen, ich habe dort nie so lange ein Video von irgendjemandem geschaut, dass ich jemals ein Monster gesehen habe. Ja gut, wenn es in der offiziellen Story geht, wirklich eine Frechheit lang, bis das erste Mal das Monster gesehen ist. Das ist so. Und was passiert dort dann eigentlich am Schluss? Am Schluss- Spoiler Alert natürlich. Ja, Spoiler Alert. Am Schluss findest du eigentlich den Bösewicht, oder besser gesagt der, der das Schloss eigentlich gehört, wo du drin bist. Den findest du dann und kannst dann entscheiden, es gibt drei Enden. Das eine ist, du tötest ihn und du laufst dann einfach aus dem Schloss, glaube ich. Also du ziehst in eine Art in eine andere Welt. Dann kannst du gleichzeitig mit ihm in eine andere Welt gezogen werden. Ein bisschen ein skurriles Ende dann. Und du kannst einfach warten, bis es stürzt, glaube ich. Dann sind einfach beide tot. Ja. Abgefahren. Und das kannst du direkt gegen Ende erst nachher entscheiden, was du machst, oder Ja, musst das du ist schon ganz am vorher- Schluss, also Sachen, die du während der Story machst, dann das Ende nicht beeinflussen. Nicht wie in vielen anderen Games das ja der Fall ist. Also, weißt du, so wie angeblich bei Mass Effect 3, angeblich. Aber ja. Ja, es ist eben schon noch schwierig zu machen. So. Aber es ist halt Aber wirklich möglich für auf jeden Fall. ein Indie-Game ist es wirklich sehr gut gemacht gewesen. Und sie arbeiten ja jetzt an einer Weiterentwicklung, also an einer zweiten Sequel, muss man dann sagen. Okay. Sowieso ein neues Slender-Game gibt, hä? Ja, genau. Das wird dann sicher wieder interessant. Ja, eh. Mal fernab, neben diesen Millionen Projekten, sind das eben aber schon ein lustiges Spiel, ja. Wobei ich glaube, in der Zwischenzeit könnte das schon auch ein recht gutes Projekt werden, weil ja viele bekannte YouTuber und auch der PewDiePie, der jetzt auch 5 Millionen Abonnenten schon hat. Ja, wo das Spielen halt. Schau, Ja, jetzt gut, müssen wir eben der PewDiePie, ja. Ein Typ für sich. Ja, genau. Ja, voll. Das ist die perfekte Definition. Ich muss sagen, ja. zwischendurch finde ich noch lustig, mal so ein Video von ihm zu schauen. Mal, sicher, ja. Vor allem irgendwie dunkt mir, er ist auch nicht so eine Fame-Hure. Ja, das stimmt. Ja, Wie das hat gewisse was. andere. Er ist eigentlich ein gutes Beispiel, dass eben halt eine spezielle Art schon noch Leute kann interessieren Ist so, ja. kann. Das ist jetzt hier eine perfekte Plattform, ja. Wobei ich muss sagen, ich habe mal vor ein paar Jahren habe ich ein Fatal Frame respektive Project Zero Let's Play geschaut. Für die, die das nicht wissen, das ist irgend so ein japanisches Horrorspiel. So ein bisschen, ja, schwierig zum Vergleichen. Es ist Silent Hill-mässig. Ja, anders, aber Aber es ist, glaube ich, schon ein direkter Konkurrent gewesen, Ja. so ein bisschen. Und der ist halt richtig ausgefreakt. Also, Was, der PewDiePie oder nein, irgendwas? der Let's heißt, Play? glaub ich, Psychedelic Snake. Und ja, der ist auch so richtig ausgetickt. Der hat rumgelärmt, wirklich wie ein Mädchen. Also schlimmer als der PewDiePie alle tut. Und ja, dort haben wir auch einen abgelacht. Ja, das glaube ich. Das ist eben schon noch cool. Wenn jemand so kann mitgehen und man nicht das Gefühl hat, Ist dass so. es nur gespielt ist. Ja. Aber es gibt ja natürlich viele, die Zeug eigentlich spielen. Ja, eh. Aber eben, gut Schauspiel ist auch unterhaltsam. Ja. Ich meine, wenn du Tobosko anschaust, der spielt ja eigentlich praktisch alles, was er da so ein bisschen macht, also übertreibt auch voll. Aha. Ja. Ja, das kann natürlich auch eine Art sein. Aber es ist gleich unterhaltsam, Ja, eh. nichtsdestotrotz. Ja. Nein, ist eben schon das Geniale. Ich meine, jeder hat eigentlich die Chance. Ist so, ja. Bisschen mit einer speziellen Stimme zu reden, wenn er will. Was sie da hinten, ja? Ich meine, es gibt ja nicht nur zu Amerika, ich meine, der Elotrix übertreibt ja auch immer maßlos. Ja, eh. Wobei ich da nicht an den Fanboys will zu nahe treten. Aber die schauen das Let's Play ja alle eh nicht. Ja, nein, definitiv nicht, nein. Da musst du keine Sorgen machen. Weißt du, die kleinen Pissers? Ja. So, ein Weapon Switch, wahrscheinlich zu spät, aber scheißegal, ich behalte die Kugeln einfach. Ja. Für im Notfall. Nein, man vergisst halt immer, dass man Dinge könnte, weißt du, die sicher stasieren. Vielleicht haben wir für das Zeug auch Platz, jawohl, das haben wir erwartet. Schön. Oh, sauber, ah, das ist ja wieder so eine Kiste. Ja, da hätten wir jetzt die Nebenmission auch, hä? Offensichtlich. Ja. Aber was könnten wir noch droppen? Alle kleinen Medipacks. Ja, ich glaube nur eine mittlere. Ah, wow. First World Problems. Ja, wirklich. Und was haben wir jetzt hier? Ja, die haben wirklich abgeschlossen, hä? Jetzt, wenn wir das Zeug reingehen, das zeigt uns ja nicht den Weg an, hä? Ja, aber irgendwie kannst du eh wieder überall hin. Schon? Jetzt bin ich mal hingestiegen, ja. Sexy. Herzlich willkommen an Bord des Colossa Express. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Jetzt sehe ich endlich mal, wie es hinten aussieht. Ja. Also, jetzt frage ich nur gerade, wo wir hin müssen. Archäologie ist das die eine Nebenmission gewesen, die wir zuerst gemacht haben? Möglich, ja. Aber der Rest ist alles gesperrt. Ja, das ist so. Nein, da kommen wir noch nie her. Ja. Sorry. Wir danken Ihnen für die Fahrt mit dem Colossa Express und wünschen Ihnen einen angenehmen Tag. Und nicht vergessen, dass wir uns freuen, die Gäste gleich wieder zu begrüßen. Vor allem die, die jetzt du hier zulässt. Sowieso. Zum Glück zwischendurch auch ein bisschen kommentierst, dann weiss man auch, dass es nicht nur Bots vom Kolossen sind, die dort die Aufrufe generieren. Das ist so, ja. Nein, von mir aus alle gesagt Aufrufe. Und, ja, das ist schon lieb, ja. Zwischendurch einen Daumen nach oben, wenn ich mich ganz gut gefunden habe in dem Video. So, jetzt weiss ich aber ehrlich gesagt gar nicht, was ich für eine Mission ausgesucht habe. Man muss schnell anschauen. Jetzt ist, glaube ich, die Hauptmission einfach aktiv. Ja. Offensichtlich. Ja. Müssen wir selber rein. Schon stylisch. Ja, extrem. Ja, ist jedem Ziel vorbeigeschossen. Da muss irgendwann eine Werkbank sein, wo ich höre irgendeinen Suchroboter reden. Ja, das ist eh da unten. Ja. Endlich mal wieder ins Eich reinlegen. Ja. Säurebad. Säureschaden wäre auch noch lustig. Ja, dem zerfrisst das Gegner schön langsam. Ja. Schmerzvoll. Also, was hast jetzt du da für eine Knarre gebaut? Hier? Das kannst du selber schauen. Das ist ein oberes Tool Militärantrieb. Ja. Mit Präzisionsspitze. Mhm. Gasenbeschichtung. Okay. Das stimmt nicht mit Schadensboost. Und unten dran Stasenbeschichtung. Ja, das klingt vielversprechend. Sie da schnell ein bisschen die Schaden investieren. Plus 2 Schaden. Finde ich gut. Ja, das ist das Goldige, oder? Was haben wir da vorne? Da haben wir einen Clip. Ich frage mich jetzt gerade, ob ich kann Clip wegnehmen und trotzdem noch 5 Schüsse habe. Also, recht gut jetzt nicht gehen, oder? Schon? Nein, jetzt habe ich 4 Schüsse, schade. Aha. Also ich muss 3 Verbesserungen drauf tun, damit ich einen Schuss bekomme. Also ja. Aber der lohnt sich auch schon noch. Ja. Von dem gehe ich auch auf. Aus. Auf. Aufgehen, ja. Ah, jetzt können wir auch die perfekte Platine herstellen. He? Das sind die goldigen. So, ja, die goldige Story, die mit 2 plus 2. Ja, genau. Sind nicht einmal so teuer, oder? Ja, mal. Ah, nein. Passt. Nur. Weißt du, wenn jetzt noch. Jetzt noch was? Plus 3 gibt es auch noch später, hast du gesagt. Eventuell beim näher, weißt, Spiel Plus, wenn es dann nochmal durchspielst, ja. Right. Ja. Jetzt habe ich 5 Schüsse, dann mache ich aber eine andere Platine drauf. Meinst du, ich soll auf meinen Sniper noch ein Zielfernrohr drauf tun? Die meisten Gegner sind eher näher, ja. Nein, also ich finde, mit dem Teil bringst du es echt gut. Also es ist nicht ein Sniper in dem Sinne, es ist eigentlich ein MG in einem Schuss. Ja. Aber interessanterweise kannst du keine herstellen, die 1 plus 1 machen, ja? Ah, oder noch nicht. Noch nicht, ja. Oh, doch, aber es geht nur mit gewissen Sachen jetzt. Okay. Also ich müsste in dem Fall haben Flip-Platine mit, wow, mit Shutter, das geht sogar, oder nachladen. Je nachdem, was für einen Waffenrahmen das hast, gibt es ja dann auch solche, die gewisse Statistiken schon verbessert haben. Ja, weißt, ich meine, vorhin haben wir mal einen Rahmen bekommen. So. Ja, der Kompaktrahmen. Mit eingebauten Upgrades, ja.